Also, hallo Ich habe den zusammen. Panzer einfach mit dem Flammenwerfer Alter, verbrannt. schieß nicht rein, wenn du die Vorstellung machst. Nein, das ist Seht, gut. Das ist Der Jan grad hat jetzt super Intro. wunderbar seine Vorstellung gemacht. Ja, gell. Jan, Also, tut jetzt schon jedes Video anfangen mit irgendetwas mit einem Panzer, weißt du? Gell, Jedes irgendein Video Panzer. fängt jetzt so an. Und dann wird es wieder gesperrt. Ja. Für Kriegsverherrlichung in der Schweiz. Sie wird mit Panzer anrollen. Ja, das stimmt. SVP halt, gell? Ciao Ja, zusammen voll. bei den Sneaker und Socken Far Cry 3. Ja. Ich gemerkt. Gell, das stimmt. Jetzt auch mitziehen. Alle zusammen, da ist das Screech und ich zocke Wii U, Super Mario. Ja, das ist cool. Ah. Dort traue ich mich sonst, wenn sich niemand traut. Und ich bei den Glieders und zocke Sleeping Dogs. Die Bösen. Reinhauer. Und wer haben wir sonst noch dabei? Der Janci. Ich bin der Janschi und suchte immer noch Black Ops 2. Eh nicht. Verlorenes Kind. Nein, es ist mir gerade der Fan geklaut worden. Schon, ah, okay, schlecht. Und ich werde Kolosse und ich zocke alles und nichts. Schon? Und Ja. Assassin's Creed 3? Ja, das gefällt mir eigentlich, aber ich muss jetzt schauen, ob meine gelöschten Daten noch irgendwo rum sind. Weil wenn nicht, muss ich noch erst von Anfang an durchzocken. Ja. Assassin's Creed. Genau, der Assassin's Creed. Ey, ich liebe das Spiel, ich habe das gesuchtet. Ich versamm's. Ich kauf's mir jetzt So aber wahrscheinlich geil. auch noch. Ich muss mir immer noch kaufen. Und Cool. Und dann wollen wir noch schnell vom letzten etwas hören. Ah, ja. So, alle zusammen, Block da. Ah, My Bist Little du? Pony. Ich spiele Ficken im Pornofilm 2012, tue ich abmischen. Für 490. Wer einen Eindruck will, kann er schnell haben von mir aus. Schon? User left your channel. Ja, das wär's gewesen. Sonst wird's zensiert, das wollen wir nicht. Ah, mein Gott. Ja, das ist interessant und da die TS-Bot funktioniert wirklich gut mittlerweile. Ja, voll. Scheiße. Ja, ist gut, ist gut. Und ja, wir haben uns hier irgendwie zusammengefunden, um ein bisschen über Weihnachten zu reden. Auch, hä? Oder ich weiss doch auch nicht. Was schenkt ihr euren Freundinnen? Meiner Freundin, da willst du nicht wissen. Ja, welche Freundin Also in überhaupt? dem Fall schon. Eine Gummisusi braucht ich glaube nicht. Genau, ich denke es auch nicht, Mann. Höchstens sie würde einen Dildo draufbinden. Ja, oder du hättest einen Freund als Freund. Ja, da musst du niemandem sagen. Psst, Ah. das ist erlaubt. Russland-Export. Import meine ich. Das ist doch privat, Chris. Das ist doch privat. Ja, nur weil du gerade in den Arsch gefickt wirst. Eh nicht, nur weil du Handball spielst. Nein, was schenkst du, Jan? Nach dem Sport in der Dusche. Ja, was schenkst du so, Jan? Kein Plan. Echt? Nein, warte. Jetzt muss ich gerade überlegen. Nein, eine CD. Meiner Mutter, meinem Bruder, ein Gutschein von so einem Spielwaren. Das ist lieb. Warte mal, ich glaube, ich muss ruhig sein. Ja, die sehen das Video nicht. Was ist das für ein Spielwarenladen? Ah, wegen dem. Messer und Knarren. Date Army Shop. Ja, das stimmt. Ja gut, dort kannst du ja nicht wirklich Preis kaufen. Was sind denn ihr für Gamer? Wegen, schenkst du deiner Freundin das Game, oder was? Ich schenke meiner Freundin PS Vita. Ohne Witz! Was, die braucht die, oder was? Ja, sie spielt mit dem Gedanken, eine zu kaufen, aber weiss nicht recht, habe ich müssen sagen, scheiß drauf, da, nimm sie. Ja. Gekauft. Ist cool. Scheiße, Mann. Und du brauchst ja nicht so viel von dem her. Was? Nein, ich Oder habe noch was? eine gekauft, denke ich. Ah, zweite? Ja, ich habe noch eine gekauft, logischerweise. Ich gebe sicher Ach so, nicht meine, aha, spinnst ah, ja, ah, easy, ja, okay. Ja, das ist jetzt ganz falsch verstanden, easy, ja. Und dann könnt ihr dann aber Multiplayer spielen, oder was? Jawohl! So Multiplayer jetzt auch online. Das war mein Hintergedanke gewesen. Vielleicht kaufen sie sich noch ein Headset, dass sie miteinander können reden. Ja, das schenken ich glaube ich eben auch noch. Das ist schon ruhig. Das geht nichts, was es nicht gibt. Nein, Das ist Geschenk, das ich gerne gehe kaufen. Teuer. Ja, vor allem der Nachteil ist, du gehst in den Laden und nachher kaufst du dir auch noch irgendetwas, weil halt eh Ja, schon im das ist Gamerladen so. drin stehst. Ja. Aber ja. Ist aber gross. Ja, Nintendo Wii kauft man sich dann. Mhm. Ja, ich habe das letzte Mal hier das Rayman-Demo noch gespielt. Das ist sicher gut. Und? Rayman ist Das schon hat mir witzig, ausgezeichnet gefallen, Da wirklich. glaube ich. Ja. Rayman ist geil. Ist doch witzig, das Zeug. Ja, total. Vor allem auch von der Grafik und so. Es sieht dann wirklich aus wie ein Zeichentrickfilm oder so. Ich meine, jetzt Mario ist auch schon mal nett in HD zu sehen, aber sie ist schon noch einen Schritt weitergegangen, auch mit dem abgedrehten Charakter. Okay. Ja, das ist, glaube ich, noch cool. Gut, aber ich kommt finde- auch erst im März. Okay, also beim Mario finde ich es eben genau geil, dass es wieder voll klassisch von links nach rechts rennen ist. Nicht 3D oder so, einfach von links nach rechts. Das Ist ist doch super. geil. Ja, Der Hammer, ja, das ich lieb's. stimmt. So schön zurück zum Anfang. Ohne Pixel aber. Und so Wissen dann ihr auch, was? was heisst Eichhörnchen-Anzug, oder? So ein hoher Waschbärenanzug Oder hast du so, irgendwie, ja. oder irgend so ein Ja. Blödsinn. Aha. Der Hini ist scheiße. Was ist scheiße? Der Hini. Was der Hin? Der ist der Hini? Kennt ihr den nicht? Nein? Ha. Dann musst du weiter Rayman spielen. Aha. Das ist so ein Endboss. Ja, Ich glaube, er heisst- aber welches Rayman hast du gespielt von diesen vielen, die es gibt? Oh, das auf der PS2 damals noch. Ah. Aber der Hini ist wirklich scheiße im Fall. Ja, okay. Das ist ich habe mich so zu Tod aufgeregt. Ich habe ihn abgeschossen mit Äpfeln und alles mögliche, aber es ist nicht gegangen. Darum, Hini ist scheiße. Wie alt bist du denn gewesen? Etwa 12 oder 10 und dort habe ich schon mal geflammt wie ein Behinderter. Der hat dich schon richtig fertig gemacht, dazumal, meinst Seit dort bin ich nicht mehr normal. Nie normal gewesen, würde es eher treffen. Ja, du spielst Ja, Handball, halt schon. wir haben ihn vorher nicht gekannt. Nein, und eigentlich sportliche Betätigung sollten wir immer befürworten, darum. Sportliche Betätigung, rechte Hand. Ja, Linkswichser. Du, da schauen auch kleine Kinder zu, du, das gibt's ja nicht. Das Ja, Oh ja. zum Beispiel. Janschi, Ja, wobei ich gang. denke, heutzutage kurbelt man erst ab 10 von dem her. Ja, voll. Wird da Kurbelt. niemand etwas Neues hören. Doch eh, Mann. Ja, du schon, Jan, aber auch Nein, jetzt sind wir ja bei den Geschenken für die Freunde gewesen, ja. Oh, Scheiße. Easy. Ja, Cletus, erzähl du mal. Aha, ja, es gibt einfach, also, sie lässt eben aber, was ich Eine mache, ganze aber ich denke Xbox. das mal nicht. Nein, einfach so einen Gutschein für ihre Coiffeur halt. Weil das ist aber schon noch kostspielig. Sag ihr doch gerade, sie hat einen scheiß Versuch. Nein. Oh, der ist hart. Nein, es ist voll easy, es ist alles wunderschön und so. Was für einer, Mann. Nein, das stimmt. Sie will einfach ihre Haare so lange wie möglich lassen wachsen und ich weiss nicht, ob sie jemals im Leben schon ihre Haare richtig geschnitten hat, darum sind sie immer die Spitzen und dann muss man auf den Mondkalender schauen, damit sie dann am optimalen Zeitpunkt geschnitten werden und der Coiffeur nimmt auch Rücksicht auf das. Ernsthaft? Ja, abgefahren, ja. Aber es funktioniert. Soweit ich das kann beurteilen kann. Hat sicher am Weltuntergang geglaubt, hä? Nein. Nein, voll nicht. Nein, das ist der schon möglich. Mondkalender ist ja schon noch etwas. Ich meine, auch beim Blumengießen oder so, es gibt noch viele Faktoren. Ja, ist durchaus möglich. Ja, eh. Hast du noch nie von dem gehört? Doch. Doch. Spitze Haar. Weißt du, ich höre auch Mike Shiva und so Blödsinn. Ich kenne das alles. Was? Schon? Explizit Mike Shiva hören. Der Handtuchgangster. Ja, aber der ist jetzt eh nicht mehr so im Rennen, oder? Nein. Er fährt immer noch seinen Vetterkarren, wenn ich sehe. Ja, hoffentlich auch. Ja. Ja, sorry, er hat schon eine gute Idee gehabt. Ja, der macht das schon richtig. Ja, aber ja. Ja. Dumme Leute abzocken ist immer gut. Hey, habt ihr Ja. das schon gehört? Ich meine, Wisst ihr, wer die schönste Weihnachten hat dieses Jahr? Nein. Ja. Der, der Block. YouPorn erfunden hat. Aha. Was Der denn? der YouPorn und all die Seiten erfunden hat. Mhm. Der ist jetzt angeklagt worden wegen Steuerhinterziehung. Über eine Milliarde. Sauber. Ja. Schöne Festtage. Ja, hab ich gedacht. Ja, weißt du, aber mit dummen Leuten kannst du schon Geld machen. Ich meine, auf dem Oh, der basiert hat ja nicht mal die Call of Hardpornos Duty da. Franchise. Ja, das hat etwas, ja. Das ist ja so. Aber Das nicht ist mehr lange. Aber weißt du, vermutlich. wenn du so Geld verdienst und nachher noch musst du Steuern hinterziehen, dann hast du doch einfach irgendwie keine Ahnung. Geld geil. Nein, aber das ist eben nicht. Ich glaube, je mehr das verdienst, umso. Mehr zahlst. Oder umso geiziger. Nein, das ist eben nicht so im Fall. Ist nur in der Schweiz so. Schon? Okay. Ja, ich glaube es. Ja. Umso mehr Geld du verdienst, umso mehr Steuern zahlst. Ist ja logisch. Ich meine, ich Ist so, verdiene ja. 1200 Stutz und muss 200 Stutz Steuern da jetzt. Aber für irgendetwas hast du den 13. Monatslohn. Mhm. Welcher 13. Monatslohn? Gell, Ja, habe ich jetzt den auch habe ich gerade nicht sagen, den habe ich nicht. Ich habe auch keinen. Nein, bei uns, wir haben einen deutschen Chef bekommen und haben sie ihn abgeschafft. Eben, sagt doch alles. Wow. Deutsch. Ah. Deutsch. Nein, easy. Viele Firmen wie Google und so machen mit der Steuer ja auch so ein bisschen Spielereien. Und dann haben sie irgendwie den Hauptsitz in Irland gemeldet und verschieben das Geld dann irgendwie auf die Bahamas oder keine Ahnung. Ja, und am aber Schluss das ist zahlen sie nur etwas 2% anderes. Steuern. Nein, es geht aber schon ums Gleiche eigentlich. Ja, es ist trotzdem etwas anderes. Nein, also das, was Google macht, ist noch halb legal und das, was diese gemacht, ist offensichtlich nicht legal gewesen. Also reden wir jetzt da vom Steuersimulator 2012 oder welches Spiel ist das? Der ist wirklich auch nicht schlecht, ja. Dem kann jeder noch ein paar Franken sparen. Ja. Hast du gewusst, es gibt im Fall einen Rotlichtsimulator? Ja. Woher Ja, hast du das schon wieder? Da habe ich jetzt auch gefragt. Nein, ich hab's ihm gesehen im Ich hab's ihm Dings. gesehen. Im Ex Libris, du Wichser. Im Ex Libris. Ja, nicht abgefahren. Doch, Ex Libris, ja. Mhm. Also ich wäre eh mal dafür, dass wir uns alle irgendwie so einen Landwirtschaftssimulator oder so würden antun. Landwirtschaft so. Nein, das sagt alle wieder, wir würden ihn nachmachen. Also dann haben wir den München City Bus Simulator. Gibt's den? Ja, ohne Scheiß. Ich will jetzt noch schnell auf World of Games hinein. Ja, aber was sicher geil wäre, wäre der Abriss-Simulator. Ja, das stimmt. Oder St. Gallen Alter Rhein. Hä? Airport Alter Rhein. Aber das ist für einen Flughafen-Simulator. Ja, ich glaube, ich saufe zu viel. Nein. Ja, das gibt's da mit der Abrissbirne. Ja, sicher. Das geht alles. Sogar der Traktor. Hey, das stimmt wirklich. Ja, was meinst du, speziell Scheiße? Holzfäller-Simulator 2013. Gang in den Wald und mach selber was Simulator. Ja, ist das geil. Hey. Ist das geil. Wenn ihr jetzt mal den grössten Witz hören, schnell. Ja. Oh, bitte. Ich bin jetzt irgendwie bei einem Level im Mario 5-mal hintereinander gestorben. Ja, da kommt das Ding, wo das durchspielt, oder? Jetzt ist Luigi gekommen und das ganze Level auf mich durchgespielt. Ja, voll. Das ist ja voll der Witz. Deine Scheiße. Ja, bei Nintendo kannst du gar nicht fehlen. Nein, anscheinend nicht. Das heisst, sie sogar patentieren im Fall, das Prinzip. Schon? Mhm. Wieder so jemand will kopieren, gell? Es wird eh kommen. Ja, bei Call of Duty, wenn du dreimal hintereinander stirbst, Todesstreak, hast du nachher ja, geil. Nachher läuft so ein Bot um und killt so schnell mal ein 6 Mann-Team. Nachher geht das Spiel wieder regulär weiter. Ja, wenn du 20 Mal stirbst, hast du mehr, aber ist nicht böse. Ja, das stimmt. Nachher freest das Spiel und du kannst so God-Mode-mässig rumsäckeln. Todesstreak Moab, gell? Nachher darfst du sogar boosten, so offiziell. Ja. Nein, aber eben, das im Mario ist eigentlich noch geil, weil wenn du in einem Level nicht weiterkommst, hast du eigentlich das ganze Spiel nachher verpasst. Und so kannst du es wenigstens von dem Luigi durchzocken, nachher das nächste probieren. Ja, ist schon schön, aber ich fühle mich jetzt schon gerade ein bisschen wie ein Versager. Du musst es ja nicht spielen. Gut, dann kannst du ganz so gut ein unkommentiertes Let's Play schauen. Ja, gut. Eins mit Musik hinten dran, gell? Ja, mit Musik und jetzt? Musik ist cool. Ja, wirklich. Nein, es ist doch zum Teil so in gewissen Spielen passt es wirklich so voll im Hintergrund einfach mal ein bisschen Musik laufen zu lassen. Aber es ist halt immer die Frage, wieso dass der Zuschauer kommt. Und wenn er wegen dem Kommentator kommt und nicht. Er kommt wegen der schönen Frau. Wenn er nur wegen der Musik kommt, ist definitiv etwas falsch gemacht. Ja, ausser du hast ganz geile Sound natürlich. Ja, aber dann kannst du einen Music Channel eröffnen. Hey, das wäre noch eine Idee. Was? Eben, einen Music Channel eröffnen. Für den Blöckel. Ja. Ich meine, hier der Psy mit seinem Gangnam Style, 1 Milliarde Klicks. Der Psy. Könnt euch selber überlegen, wie viel das der verdient hat. Ja, schon. Ja. Vor allem die Hitler-Verarschung ist geil. Ja, das auch, ja. Die ganze Verarschung ist fast geiler, wie das Lied selber. Ja, das ist so. Und hier von Call Me Maybe gibt es ja auch so viele Verarschungen. Call Me Maybe. Aha. Machen wir Crown-Parodie. Ja, ich weiß nicht, also die, die gerne singen, können sich vormelden. Super Janshi-Style! Und dann den Tanz noch machen, yeah! Ich singe noch viel bei der Xbox. Echt? Ja, das stimmt, ja, das auch schon mal gehört. Ja, schon. Ja, da wären dabei. Janshi und Jan, das machen wir auf so. Weihnachten. Ja, ey! Machen wir das mal, oder? Nein, ich meine jetzt nicht das, aber das Größte wegen dem Treffen. Machen wir das mal. Was für Ja, ein Treffen? eben hast du gedacht, wie nach Neujahr so. Treffen? Ja. Da könnt ihr gerade bei Was, 100 beim Jan daheim, Abonnenten oder was? mitmachen. Nein, bei Screech. Ah, im Screech daheim, Der wow. Janshi und der Screech wohnen zusammen in der Nähe. Wo wohnst du, Screech? Rapperswil. Kannst du mir schnell die Adresse durchgeben, dass wir dann eine Facebook-Seite können auftun können, wenn dann alle in deine Party eingeladen werden? Nein, ich mache nachher ein Booster-Sau-Video. Ich gebe jetzt da sicher keine Adresse durch. So gut. Oh, das stimmt, du Du musst musst noch Nachlage aufpassen. geben wegen Beleidigung, weißt du? Musst aufpassen. Ah, Mann. Ja, easy. Nein, aber das wegen dieser Beleidigungen, man kann ja eigentlich, wie du es gut gemacht hast, Koloss, unter jedes Video das Text reinhängen und dann können sie dir ja eh nicht. Sowieso. Ja, das müsst ihr mir jetzt auch so sagen. Ich muss nachher nämlich auch so eins machen. Was? Aber nein, kannst einfach das vom Kolossen kopieren, so habe ich es auch gemacht. Also los. Wirklich, ja. Gut, ich kann schon beleidigen die in einer PN. Das langt schon. Aha. Wie der Missgeburt, der dich angefickt hat, Chris. Oh, wenn mir die Adresse gibst, ich schwöre auf alles, Mann. Ich hole meine alle Gang-Jungs und dann Also, ja, vermöbeln das ist wir lieb, dem aber seine ich glaube, der hat der Swiss angefehlt, weißt du? Der ist mir scheißegal, Aha, Mann. ja. Wenn dem seine Adresse hast, gibst du mir sie, klaut dich an und ficken alles, Mann. Eh nicht! PS3 nehme ich gerade mit. Eh nicht! Ja, die braucht er eh nicht. Das ist am Legends sind zwei sind PS3-Kanal. Eh nicht! Ich meine dem Howie rein. Er ist GC-Fan. Ja, aber Ja, eben, das bringt nichts. Nein, ich habe schon mal beim Games. ja, aber ist sein Vater Anwalt? Ah, das ist scheißegal. Soll er doch. Was bringt Nein, die der Justiz? Legend, meinst du, dann zeig mir mal das Video. Weißt du, er hat es noch nicht gesehen. Ah, ja, ich Er weiss heisst doch nämlich nicht. Wasabi-Nuts, er ist ein ganz scharf. Wasabi Alter, sein Nuts? Vater Ja. kann von mir aus Gott sein und ich Achte mal töte ihn, Mann. drauf, wenn der ein Wasabi-Nuts Blockt einen scheiß Kommentar schreibt, das ist der Legend. Ja, nein, von dem habe ich auch noch nie etwas gehört im Fall. Ich hasse so internetgrossfressige Missgebürter ohne Scheiß. Ja, Ja. du bist ja auch so. Gut. Ah. Oh, scheiße. Ah. Gell? Ja, eben, ja. Ah, huh. Wer ist eigentlich nicht am Zocken von euch? Ich? Ich, Okay. Also Glaub- nicht am Zocken? Nein. Ja, wow, okay. Ich auch nicht, ich bin gerade gestorben. Meinst du, ist gerade am Reloaden? Ja. Ich muss Lieder abmischen. Ja, das ist schon. Oh shit! oh nein! Ey, mögt ihr euch erinnern? Super Mario 2, das hure Sandlevel mit diesen Kaktus. Ja, so aufeinander sein. Ja, genau, Ja, den ja. Scheiß haben sie da auch. Die sind schon dann scheiße gewesen. Ich has den gehasst und ich hasse es Ja. jetzt. Ja, das stimmt. Wobei, Oh. Du musst echt Feuerblumen nehmen. Ja. Ich Aber- bin momentan gerade klein, ich muss mal einen Pilz haben. Mhm. Du Ja, das ist eigentlich schon schön, dass der Mario immer Pilzli frisst. Ja, Das plötzlich verdammt gut ist. Wow, ich bin plötzlich hure gross. Ja, gell. Ich kann alle fertig machen, danke. Schöne Message versteckt, heisst sie da. Das ist weh. Ah, gut. Na, wie Und geht der? plötzlich kann er dann auch noch fliegen, weißt du? Ja, gell, das Wenn er stimmt. ein Blatt ist. Weißt du? Rütli da. Der beste Beweis, dass Games die Menschen nicht beeinflussen, ist Pac-Man. Ja, genau. Das schwören wir ja alle in dunklen Räumen rumlaufen, elektronische Musik hören und Billy fressen. Ja, voll. Machst du das nicht? Psst. Ja, nein, du, ich zocke jetzt FIFA und muss Echt? nicht. Ja, ich gehe jetzt dann und werde Fußballstar. Das ist auch genau der Vergleich, haben sie auch gebracht. Jedes Mal, wenn wieder einer durchdreht, ist es wegen einem Shooter-Game. Ja, eben. Und darum sage ich ja, wenn ich FIFA spiele, werde ich jetzt auch zum Fußballstar. Ja, genau, Oder wenn ja, ich genau. Tetris spiele, laufe ich in Zukunft auch irgendwelche mit welchen Blöcken kommen und stapeln die sinnlos. Du lässt einen Nein, Block weißt du, ich finde, sie haben es letztes Mal relativ treffend ausgedrückt in 20 Minuten. Es Schon. geht meistens um junge Amokläufer. Und ehrlich gesagt, welcher jung männliche Mensch auf dieser Welt zockt kein Action-Game? Ich. Ja. Bester Nein, Kollege. es gibt auch schon noch viele, die zocken, ja eh. Von dem her würde auch jeder in das Raster reingehen. Was ist das? Also Ja, meint ihr das der ist- Amoklauf in Amerika passiert ist? Nein, der andere, weißt du. Welcher? Eh, der zu Amerika. Aha. Also ich, wenn ich das gelesen habe, hat einer von Hirntod, also der Schwarz, einen Facebook-Beitrag gemacht. Und ich habe so müssen lachen, weil er einfach nur recht hat. Achtung jetzt. Er hat irgendwie... Warte, ich suche es schnell vor. Aha. Ja, Meinst du, Kollege wir von mir- finden es auch gut, wenn du es erzählst, oder? Ja, er hat ja recht. Aha, okay. Ein Kollege von mir hat jetzt auch mal treffend ausgedrückt, 95% von allen Amokläufer sind mal in der Schule gewesen. Ja, 100% essen Brot. Ja, gell, Ja, Mann, der Hitler hat Brot gegessen. Wir werden jetzt alle so. Ja. Wir essen auch Brot. Ja, das ist gut, dass du Steckt ihn wieder euch ins vom Gespräch Knief. bringst, Jan. Was? Aber ja, es ist gut, dass du ihn wieder ins Gespräch bringst, Ja. Tom. Ja, Entschuldigung. Der hure Gut, alt Dreckscamper, Adolf. der Elend. Ja, geil, das stimmt. Also, er hat geschrieben, bin ich herzlos, wenn ich sage, dass mir den komischen Amoklauf in Connecticut sowas vom Arsch vorbeigeht. Connecticut. Ja, dass mir sogar die Anmerkung dessen wie Zeitverschwendung vorkommt. Und dann, kein Smartphone-Besitzer darf sich beschweren, wenn Kindern nirgendwo auf der Welt Leid zugefügt wird. So gesehen ist die Kugel eines gestörten Amokläufers noch humaner als das elendige Verrecken in den Coltanminen im Ostkongo. Ich weiß, die Wahrheit schmeckt scheiße, ganz egal, wie sehr sie nach Nutella aussieht. Ist es so? Nein, das ist eh so, Mann. Ich meine, es gibt ja hure viel üble Scheiße, wo wir gar nicht davon hören. Und dann gibt's etwas, wo wieder auf den Medien. Ja. Ich meine, hätte das Waffengesetz, würde das passieren? Logisch würde es passieren. Aber nicht Nein, so schon häufig. weniger zu Amerika, denke ich im Fall. Ja. Wirklich. Ja, nein. Aber Gut, ich sage, du ich kommst finde es einfach krass, dass man immer gerade irgendwelchen Shooter-Games die Schuld gibt. Ja, voll. Ja, du Wir musst haben einfach einen vorhin auch Sündenbock gesagt. haben, weißt du? Jeder von denen, der einen Amoklauf macht, hat irgendeine Depression oder ist gemobbt worden oder weiß ich was. Ja, dann wird Man langsam merkt's ja. Zeit, Jan. Nein, weißt du, interessanterweise sagen sie ja immer, Waffen töten keine Leute, sondern Menschen, aber lustigerweise sind es dann plötzlich auch wieder Games, wo Menschen töten und nicht Games. Ui, Nein. irgendwie, gell, das stimmt. Das ist nicht so. Das ist falsch ausgedrückt. Ja, was echt? Das Game Jetzt musst du nicht veranlagt- klug Scheiße spielen. Ey, irgendwie ein bisschen Intelligenz muss ich auch zeigen, gell? Also komm. Ich meine, es ist ja nicht das Game. Also das Game ist ja nicht schuld, wenn Leute umgebracht werden. Es ist eher die schuld, wenn die Leute so werden. Ich meine, wenn ich nach einer Runde Black Ops 2 irgendein 10:40 habe, dann könnte ich Gott am Amok laufen in der ganzen Schweiz. Ja, das ist super, dass das du jetzt gerade so öffentlich erzählst. Ja, Genau, morgen Wirklich, Morgen Polizei Aha. und durch, ich habe noch einen Bunker bei mir. Hast du auch noch einen? Der in Amerika hat irgendwie 20 Stück verkauft, ist Multimilliardär. Was hat er gekauft? Einer in Amerika hat vor dem Weltuntergang alle seine Bunker verkauft und Aha. ist jetzt Milliardär oder Millionär. Oh, das ist Ja, geil, das ja, ist- das ist ein guter Deal, das stimmt. Angeblich haben sich auch Zombie-Survival-Kits relativ gut verkauft vor dem Weißt du, wenn die Weltuntergang. Welt untergeht, dann müssen wir doch wissen, dass auch ein Bunker untergeht. Nein, das ist ja schon Das habe ich ist mir ja schon eben auch unten. überlegt. Nein, es ist ja nie Ah, genau oder man macht- definiert, was nachher passiert, wenn sie untergeht. Weißt du, vielleicht. Doch. Nein, Oder ja, sie was meinen passiert? einfach alles Geld noch kurz aus dem Fenster schmeißen und dann Der kann Kollege, untergehen. am Kollege, sein Kollege, Achtung Dem jetzt. Kollege. dem seine Ah, ja. Familie, Ja, die Ah. haben, also eigentlich kennst du den gar nicht. Und an deren ihre Verwandtschaft von Kennt Kirgisistan. den, Und an dem sein Kollege dann der Cousin der Vater. Der hat mal gehört, dass an dem sein Vater sein Cousin ja eh, mal an einem Ort von einem Fremdenführer gehört hat, dass ein Eingeborener erzählt habe, dass die anderen irgendeinen Scheiß erzählt. Nein, ich bin ja eigentlich so lustig, es tönt einer, der ständig Dokus schaut über alles Mögliche. Ja, aber jetzt hat der Jan schnell etwas erzählt. Aha, und ich ja, bin jetzt stimmt. wirklich gespannt. Nein. Scheiß! Es geht darum, dass eben dem seine Familie hat ihr Haus verkauft und haben es mit dem restlichen Geld, das sie noch gehabt haben, jetzt einfach ein Jahr lang Ferien gemacht. Und die haben jetzt einfach ihr ganzes Geld ausgegeben wegen dem Eh Weltuntergang nicht, und Mann. jetzt haben sie kein Geld. Eh, nee. Eh So dumm nicht. kann doch keine Sau sein. Hey. Ja, sicher. eh. Ey, weißt du, wie viele Leute gibt's? Eh Also nicht. ich weiß ja nicht. Chris, du kennst die heutige Menschheit nicht, dumme Leute, Mal, die es da offensichtlich tatsächlich schon, gibt. aber Es haben sich im Fall schon ein paar Solange es so Familien Leute gibt, die an Justin Bieber Ja, seine das Musik schon. hören. Hey, nein, Habe der ich ist gar irgendwo nicht so keine schlecht. Vertrauen Den in die habe ich das Menschen. letzte Mal wieder mal gesehen. Gut, dann geht die Frau raus, ade. Nein, das ist schon. Ja, wobei, das ist ja eher so ein bisschen Da, wo er altersbedingt mit und so. Nicki Minaj da ist, oder? Ich kenne es nicht, aber interessanterweise du. Das fickt Ja. mich in den Arsch. Fick in den Genau. Arsch, ja. Und schon sind wir Nein, wieder das auf mit dem der hohen Nicki Niveau. Minaj da. Ja. Nein, das kenne ich gar nicht. Von Ist das gut? Starships. Ja. Okay. Geht noch. Vor allem, man sieht möglichst wenig von ihm. Aha. Ja. Und viel von ihr meinst Ja, also, ja. Du Scheißmünze! Aha. Ah, okay. Der Screech ist auch nicht da. Ja, ich habe die Münze gefunden, ist gut, okay. Alles klar. Ja, Justin Bieber. Ja. Mein Geil, Held. Siech, oder? Ist mein Homie. Ja, voll. Ja, was willst du, gell? Gut, er hat mehr Abonnenten auf YouTube als wir alle zusammen, sind anständig. Ja, hoffentlich auch. Ja. Der hat sicher auch so hure Sub for Sub und so mitgemacht. Ja, weißt du, der Unterschied ist, bei seinen Videos hat er irgendwie 50% Likes, oder? Wo wir um die 90+% haben. Scheiße. Und vor allem eben, jetzt das hure Starships-Video hat jetzt auch 99 Millionen Aufrufe. Mann, aber jetzt hatet das arme Mädchen nicht so. Was, welches Mädchen? Ja, das, was sich nackt Unser zeigt. Dort. Biberli. Aha, meinst du ja? Schon mal ins Facebook hinschauen, hast du sicher einen Post bekommen von so einem Mädchen, irgendwie 9-, 8-jährig im Tanga. Nein. Ja, was bekommst du da für Nachrichten? Meinst du die mit Miete? Ich keine Ahnung. Nein, nicht die mit Eis. Nee, der Eistee ist schon lange vorbei, Alter. Gell, die Nein, da nein, hat's auch gar Nein, nicht letztes gegeben, ist noch weißt eins mit dem blauen Eistee gekommen. Und Ja, eins mit aber einer das gibt's. Gocki-Flasche. Ja, Ja, das aber sind die, die jetzt auf den Zug wollen aufspringen, weißt du? Das ist wie wenn du momentan ein Ja, Lied aber ist hörst, ja dann hast du cool, ein Dubstep-Element drin, und damit sich mehr verkauft. du? Ja, Aber das ist ist doch etwas, cool. ja. Der Kolosso philosophiert wieder mal. Das ist nicht philosophieren, das ist ganz klar im Marketing durchschaut. Gell? Scheiß Bank voll. Sowieso. Zirp, zirp, zirp. Ja, aber Ja. muss mal ein bisschen ruhig sein, hey, sorry. Ja, kurze Verschnaufpause. Aber ja, für wirklich. Ja. So Geben wir viel schnell Crap. 20 Sekunden für alle, dass sie sich auf das Gameplay, das der Chris wird im Hintergrund einblenden können, konzentrieren. Nein, Hoffentlich stirbt er jetzt genau in diesen das 20 musst du eh nicht Sekunden erwähnen. rein. Ich bin mir noch nicht sicher, was ich zeigen will. Schaut einfach ganz genau. Brauchst kein Super Mario? Ja, wieso nicht? Hey, nein, das stimmt. Vom Luigi. Das Gameplay von Blizzard, hast du das eigentlich mal noch einmal aufladen? Ich komme nicht auf die FDP drauf. Ich gebe Ja, aber alles eben, dann genau machst so du bei an, ich komme Ding nicht durch. Machst du sonst bei Dropbox oder so? User left your channel. Was ist denn Dropbox? Ich kenne das gar nicht. Kannst du Oh, Kannst du Dropbox? dort einfach da anmelden und dann das Ja. Zeug hochladen, oder was? Ja, genau. Ja, dann muss ich das mal probieren. Vielleicht so als Weihnachtsgeschenk für mich oder so. Was? Da ist etwas ganz anderes unterwegs. Was, aber nicht Ein Riesendildo. Dropbox.ch? Was? Oder was? Was ist denn Dropbox.ch? Das ist irgendetwas ganz Schräges. Du verwirrst mich da hure. Das ist irgend so eine Captain auf dem. Hey, nein. .com in dem Fall, hä? Nein. Das Viech haut ab, Wenn ich glaub's nicht. Dropbox.ch eingibst, kommst du auf dropnet.ch. Scheiße. Und woher muss jetzt ich? Ja, das frage ich mich jetzt langsam mal. Ey, Ja. kurz zum Sagen, gib mal ein, geh mal auf Google, also ganz auf Ja, voll, Startseite. Dropbox.com, ja. Ja, sorry, Was? Google, ja. Und dann. Oh, Scheiße, jetzt hab Der ich grad Hini vergessen. ist Scheiße eingeben. Wie schreiben wir den Hini? Hinni. Ja. Andreas zum Nachnamen, zum Vornamen. Was ist denn das wieder? Die Erzfeind aus dem Rayman. Nein, voll nicht. Ich kenn keinen Andreas, Mann, das ist mir zu nerdig. Ich kann nur Baschki im Kustrim und so, weißt du, Mann. Ja. Hey, schau, ich habe euch dann auch noch einen schönen Link. Nein, jetzt haben wir wieder die Links. Ah. So, der Swiss ist nicht da, die kommen nicht. Aha, das stimmt. Ja, und jetzt ist der Minus, oder wie zählt der? Hey? Du bist ein richtig schäbiges Arschloch, Mann. Oh, Scheiße. Ah, du hast ihm den Link. Ja, ich weiß es. Oh, Scheiße. Der Box ist Facebook. Ja, darfst gerne im YouTube verlinken Ja, nachher. Psycho-Shit. Ja, das Psycho-Teil, oder was? Nein, Ja. nein, ist mal etwas Liebes hier rein. Ja, Oh, voll. shit. Den tue ich ganz Facebook posten. Ich weiss, Muss jetzt wo auch noch uns das Leute anklicken. träumen. Ja, voll, es ist lohnenswert. Einfach Ja. jetzt laut aufträumen. Er hat mir den eben schon mal geschickt gehabt und ich habe noch nicht angeklickt. Ah, easy, okay. Also, sind wir auf Google Startseite? Nein. Aha. Gebt mal ein Z. E. Ja. R. E. Abstand. R. U. S. Ah, Oh, nachher Es fängt schon an. Ja, eh. Also, Ego-Shooter im Google. Also Zerg Rush ist doch das. Ja. Ja, voll. Das Was ist doch Ego-Shooter im Google. vom World of Warcraft oder so, oder nicht? Oder vom Starcraft, ja. Starcraft und Ja. weil ein Zerg Rush, das ist ein Angriff mit ganz viel billigen Trüppeli, Ja. die einfach zusammen einen riesengroßen Schaden machen, weil sie so viel sind. Ah, okay, ja. Was macht der Screech? Es kommt gerade eine komische Videosequenz. Ja, nein, gut, ich soll dumm wieder abschalten. Das ist scheiße, da Easy, passiert ja, etwas macht und ich höre nichts, aber ist okay. Nein, alles es klar. macht nichts. Spiel nur. Nein, ist gut, hat sich eh. Habe ich abgebrochen. Bubi Okay. spielen, Bubi gesund. Hey, ist eh Mario, ist eh nicht so wichtig, glaubst Ja. Mama ist, glaube ich, extrem storyrelevant, was jetzt passiert ist. Ja, Peaches wird mal entführt worden. Ja, aber ist schon, gell, die dumme Sau. Die kann nie auf sich aufpassen, Ja, wie unfähig wirklich. ist die eigentlich? Sie sollte man irgendwann mit einem tiefen Loch anketten, dann wird sie nicht mehr entführt. Was denkst du von Frauen? Nein, nicht von Frauen generell, explizit von deren, die seit Jahren, seit unserer Kindheit, die immer Ja, wieder weißt zeigt, du, die Wahrheit ist einfach, sie geht Bitch, gerne ja. zum Bowser und lässt sich verwöhnen von ihm, Gell? oder? Gell? Das Ich meine, immer ist er dumm und lässt sich 20 Mal entführen. Ausser er hat's gern. Aber du. Hey Chris, Vielleicht ist es Ja. so ein kleiner Fetisch. mach mal Dings, dass man Bilder kann Dings als Hintergrundbild machen da, also Avatar-Setzung. Bilder von Aha. Dings. Ja, jetzt habe ich, glaube ich, verstanden, was du meinst. Ich nicht. Ah, einfach, dass man hier im TS auch einen Avatar kann machen kann, oder? Aha. Ja, ist doch scheißegal. Sehen. Nein, voll nicht, ist nicht scheißegal. Hey, Klitus, kurze Frage. Ja. Schaut deine Freundin eigentlich Boah, jetzt bin ich gerade bei der Handfeld. Zwischendurch schon, ja. Die Musik im Hintergrund ist ja der Killer, Mann. Das Die Musik ist der Hammer. Aber wie heisst die? Skrillex Feed, Ganja, irgendetwas. Nein, mit dem Damien Marley. Ja, genau, kennst du ja. Shazam oder den David Soundhound Marley. oder den Midomi? Oder es ist irgend so ein Tool zum Auch. Musik erkennen, meinst Soundhound für iPhone. Soundhound ist das Beste. du? Schon? Ja. Besser Was als ist denn mit Shazam? Aha, okay. Also ich finde, das im Avatar ist für einen Arsch, weil da siehst du ja nur, wenn du auf einen Namen draufklickst. Soundhound. Einfach mal irgendetwas sagen. Ah, Alter, das ist das so? Ja. Ja! Ja. Aber jetzt nicht. Ja! Der Hini ist scheiße. Legst du hin? Ja, meine Bandbreite ist ja. am Arsch. 50 Mega Download. Na, 25. Nein! Okay, bei Cablecom oder was? Ja, 100.000er Leitung und 5 Mega Upload, komm. Ich nehme mit den 100.000er ist 10. Bandbreite ist kaputt. Aha. Ja, also nachdem das Bandbreite jetzt auch kaputt ist, was Meine hat ist ihr euch gut. denn selber gekauft für Weihnachten? Ja, du, der Was? Wii U, genau. Aber macht man das im jüngeren Alter auch schon? Was? Sich selber etwas zu Weihnachten kaufen? Ich habe das schon immer so gemacht. Ja, eben, ich mache das auch, aber wie ist denn das Ich beim auch. Janci? Nein. Nein, ja. Eigentlich nicht, nein. Ja. Aber du bekommst noch so ein paar coole Sachen, Ich oder? warte erst für nach Weihnachten, weil falls ich etwas kaufe, was ich nachher noch bekomme, das ist scheiße. Ja, Noch das nicht stimmt, ja. zweimal. Januar ist so Intelligent. jetzt Aber- auch günstiger. Das ist nicht so blöd wie ich. Weißt Wieso du, es ist dir hat sich das passiert? Ja. weißt, es hat sich extrem geändert, seit ich klein gewesen bin. Was denn? Früher, Dass du wo einen ich, längeren Bart wo ich, wo, ja das auch. Früher, wo ich Kleider bekommen und Socken und so Blödsinn auf Weihnachten, hat es mich Das ist huren gut. angeschissen. Ja. Das Jahr habe ich absichtlich der Mutter gesagt, sie soll mir bitte Thermounterwäsche schenken zum Arbeiten. Ja, voll, ich auch. Jetzt das habe ist ich es clever, gerne ja. davor. Ja. Das Was ist ist so es? bei Filmen so. Früher hast du immer Games wollen, Konsolen, was weiß ich, und jetzt willst du Socken. Ja, es ist ja so. Das Leben wird irgendwie besser. Nein. Also du hast Zombie U gar nicht gekauft, oder? Doch. Ah schon, ja. Ist dabei gewesen wahrscheinlich. Ah schon. Was? Ja, sind ja die einzigen Nein. Games, die es gibt, oder? Was? Noch nicht. Nicht mehr. Nicht viel. Schon? Gar Ja. nicht gesehen. Die Doch, Mikro doch, haben die sie erste. nicht. Dann hast du Zombie U habe ich separat gekauft. Mhm. Würdest du sie wieder verkaufen? Zweimal. Nein, Jetzt wird zuerst mal Eh noch nicht Zelda grad. gamed nächstes Jahr und dann können wir drüber reden. Was wird da gezockt? Zelda nächstes Jahr dann. Hä, Feldo? Zelda! Zelda! Ah, Zelda! Ah, Ah, Zelda! Zelda. Zelda. Das ist glaub ich, der Hauptgrund, warum sie gekauft haben. Wegen Zelda. Wieso hast du das nicht erst nächstes Jahr gekauft? Wäre billiger gewesen. Ja, aber Super Mario ist jetzt schon draußen. Okay. Weißt du, man muss immer alles sofort haben, darum kaufen wir kurz auf jetzt Zelda. Aber das ist einfach ein bisschen unglücklich gelaufen, gell? Gut, nein, ich Du, kann es aber auch anders sagen. Ich meine, am 21. Hätte soll die Welt untergehen. Ich habe sie Aber jetzt einfach gekauft. Ja, genau. Wenn sie untergegangen wäre, wäre es egal gewesen. Jetzt ist es nicht untergegangen, jetzt ist es einfach ja, blöd gelaufen. Also ja. Aber auch egal. Ja. Und vor allem gibt es scheinbar eine Familie, die alles ihr Haus verkauft hat, ein Jahr sie go, Weltreise machen und jetzt kein Geld mehr haben. Ja, Ja, voll, aber- da hab ich auch Angeblich, das habe ich gehört von einem Kollegen, der seinem Kollegen, Vater. Kollege Ja, der Kollege, Kollege, Vater, der Kollege, der noch ein bisschen. Nein, Jan, Kollege das hast du dir jetzt vorhin schnell aus der Nase gezogen, oder? Nein, im Ernst, Hä? das hat mir wirklich der Kollege erzählt, dass Hä? sein Kollege das gemacht hätte. Okay. Ich kann es mir jetzt auch schwer vorstellen. Ah, aber da bin ich nach beruhigt, ja. Ich Oh, finde, man sollte einfach das Leben leben. Aber an was sollte ich Ja, glauben? voll. Ich weiß nicht, YOLO. an was ich soll glauben. YOLO! Chill, Ich glaube an Zweig und YOLO. No homo, bro! YOLO! Ja. Hat einer Ja, Zeit zum Spielen? Ja, Siehst du, schon verwirrt. oder nicht? Nein. Aha. Nein, Was? das war Jan gewesen. Was war mit mir gewesen? Hast du Drogen einen angezündet, oder Nein! was? Nein, ich spiele gar ein bisschen mit dem Feuerzeug. Ah, Ich ah. sag's, ah, wo hab ich gesagt, wo hab ich jetzt? Das habe ich auch. Das tätscht du nicht an, Mann. Ja, ist das schon stimmt. klar. Das ist eben Das für ist die normal. Zuhörer vielleicht auch nicht so angenehm und darum. Mach nur noch ein bisschen weiter. Nein, nicht. Die sind jetzt schon lang genug gefoltert worden. Und so viel Sinnvolles haben wir heute eigentlich gar nicht erzählt. Aber. Ja. Ist schon. Haben wir jemals Ja, in so einem ich bin Cast im etwas Sinnvoll. Sinnvolles Schon. erzählt? Es ist sicher Mama. unterhaltsam gewesen. Ja, ich denke es auch. Mein Kollege hat gesagt, er schaut die nie, weil sie so lang gehen. Wenigstens hat er nicht gesagt, er schaut sie nie, weil sie so scheiße sind. Nein, ich glaube, das kann er nicht einmal beurteilen. Ja, aber wenn du nicht siehst. Nein, easy, ja, ich weiss doch auch nicht. Das Problem ist, wenn du nur 10 Minuten machst, kannst du kaum über ein Thema reden, gell? Ja, schon. Das Aber machen wir im ersten Cast. Was? Ja, er hat jetzt einmal aufgehört. In dem Fall wäre gerade ein guter Moment, um User in die your GZZ channel zu grüßen, wenn er zuschaut. Aha, ja. Ich glaube eben nicht, Der dass er geile zuschaut. Tier, oder? Ja, das Hey, ist jetzt ein geht's Ja, mal. ist ein richtig Eventuell sucht er immer noch nach Hinweisen, dass wir ihn können, beleidigen. Schreib mir eine Nachricht. Und tut das braucht noch Ganze dann. jemand? Hey, wenn Ja. ihr mal einen hören, wo anscheinend die Kehle durchgeschnitten worden ist. Was? Nein. Sollten wir von dem hören, wenn er Ja, schon tot ist? sein letztes Geröcheln, oder was? Nein, der lebt noch. Warte schnell. Oh, Blog. Nein, wir haben mal die Ja, Stimme, die ist aber das sind die original. gleichen wie die, die wegen dem Rauchen irgend so ein Gerät müssen haben, dass sie können reden und Oh, so. South Park! Gib dir die Ja, genau. Stimme mal. Gib dir die Stimme mal. Die ist einfach nur brutal. Warte schnell. User left your channel. Wenn ich gesoffen habe am nächsten Morgen. Habt ihr schon mal gesehen, wie viele zwei in unserem Datum sind? Nein, wie viel? Jetzt musst du zählen, hä? Fünf. Ja, das sind nicht so viel. Das ist als Überbrückung. Aha. Plan am Block ein bisschen. Ah, das ist Ja, cool, klar. wenn die Zeit auch noch dazu rechnest, sind es sogar 6. Hey, sexy. Oh, Ja, gell. oh shit. Ja, aber User joined your channel. Ja, dann warten wir andere noch 5 Überbrückung Minuten. Jetzt geht's los. Ja. Nein, ich warte, bis die Aufnahme Alle. fertig Gute ist. Überbrückung gewesen. Aha. Aha, Oh, also ja, ja, gut, nein. nein, dann beenden wir die Aufnahme in dem von du. Nein, musst nicht wegen mir. Mama, ich meine, jetzt sind wir Nein. gleich auch schon wieder Stunde. alle 3/4 Stunde oder eine Stunde sogar, ja. Das Ende Ja. wird eh niemand sehen. Gell, das stimmt. Ich Ja, sicher. aber, sagen wir jetzt noch schnell Tschüss und merci für die zwei, drei, die gleich noch ab und zuhören. Ja. Und so schöne Weihnachten, guten Rutsch und alles halt. Wenn Ja. wir kurz Ciao. Privatnachricht schreiben, vielleicht kommen wir da etwas über. Hey, ich habe noch einen guten Abschlusssatz im Fall. Stimmt. Also komm Jan, bring den. Jungs, das Einzige, was man aufs Tetris lernt, Erfolg verschwindet und Fehler bleiben. Ciao zusammen. Sehr tiefgründig. Hallo! Ja, etwas No, Sinnvolles an dem Bro. Abend muss ich noch bringen, weißt Ich hätte Ja, das das auch ist du. gut Sonst gewesen. ist das Niveau wieder kaputt, weißt Einer, der Samichlaus Christkindli glaubt und dann noch so etwas rauslässt. Also, tschüss zusammen. Ciao. Das ist ein blöder Mann.